Robert Linden, der Thron der Welt. Sie haben eine große Mission. Und sie haben mächtige Feinde. Hunger verschlingt den einen. Sturm vernichtet den anderen. Der Speer ersticht den einen. Und ein anderer geht in der Schlacht zugrunde. Einer muss allein in die Ferne ziehen. Zwischen Fremden über unbekannte Straßen wandern. Einer baumelt tot am schiefen Kallen. Einem schneidet an der Festtafel das Schwert den Lebensfaden ab. Für einen ein glückliches Los. Eine freudvolle Jugend. Für einen anderen Kampfesruhm. Meisterschaft im Krieg. Für einen Geschick im Werfen oder Schießen. Für einen anderen Glück beim Würfelspielen. Einer ergötzt durch Geselligkeit in seinem Palast. Er freut die Trinker an der Festtafel. Ein anderer zähmt den wilden Vogel. Und den stolzen Haar biecht auf seiner Faust. Bis der Falke fügsam ist. Robert Linden. Der Thron der Welt.